Pelzer, Humor und Lebenskunst von Karl Raeder. Selten trifft man Leid unter den Menschen, wo's auf der Welt gefällt. Jeder hat etwas zu prügeln. Am einen ist zu warm, am anderen zu kalt, dem zu nass, am anderen zu trocken. Der eine hat zu viel Kinder, der andere hat gar kein. Der eine hat kein Haus, der andere möchte seins gern los sein. Der eine hat keine Arbeit, der andere muss sich zu Tod schaffen und all miteinander haben sie nicht genug Geld. Alles pinst und grommelt und die meisten Menschen vergällen sich dort damit und andere auch die paar Wochen Menschenleben. Da sind wir Pelzer andere Bosch. Wir sagen, Herrgott, was ist doch die Welt so schön? Ja, die Welt ist auch schön. Man muss nur allem, was em's Leben bringt, eine schöne Seite abgewinnen. Wenn's em gut geht, kann jeder Esel lustig sein. Aber heiter sei und bleibe, wenn's em auch verkratzt geht, das ist Pelzer Lebenskunst. Wann man meiner Frau beim Gießen einen schönen Blumenstock auf die Gasse purzelt, dann freuen wir uns als, dass kein Kind totgeschlagen hat. Wann ich als krank und malat bin, freu ich mich als aufs Gesundwerden. Und wenn ich gesund bin, freu ich mich, dass ich schaffen kann und dass mir mein Pfeif und mein Wein schmeckt. Und wenn ich mitgeschafft bin, freu ich mich auf meine Ruhe. Und wenn ich ausgeruht hab, freu ich mich wieder auf meine Arbeit. Ich weiß also mal gar nicht, freu ich mich, weil ich heut auf der Welt bin? Oder bin ich auf der Welt für mich zu freuen? Weil ich als armer weißer Bub bittere Not kennengelernt hab, bin ich jetzt glücklich und fidel, dass ich mein geregeltes Auskommen hab. Weil ich schon arg krank war, kann ich auch die Gesundheit schätzen. Weil mir meine liebe Eltern schon gestorben sind, wie ich noch ein unverständlicher Bub war, ist mir jetzt als alter Mann des Herzeleid gespart, wenn sie mir noch sterben müssten. Wenn ich als kein Wein hab, trinke ich Wasser. Wenn ich also mal kein Geld mehr hab, dann warte ich, bis ich alles wieder hab, oder lass mir einen Taler wechseln. Wenn ich als für mein Bube eingeschmissene Fensterscheibe blechen muss, denke ich als, na ja, die Glaser wollen ja auch leben, du hast so früher als grad so gemacht. Wenn als unser Ältester ein paar Dreier aus der Realschule heimbringt, dann tröste ich mich als Tote mit, dass er sich doch noch verbessern kann. Denn, wenn er lauter Einser hätt, kennt er das nimmer. Und wenn als die Sonne runterbrennt, dass man im Winger draus die Brie aus alle Poren läuft, da lach ich als heimlich und denk im Stille, Gewitter, da wächst ein guter Wein. Und wenn mich als mir all die nächst und eiert, dann geh ich als in den Shop und hack vor lauter Zahn Holz. An der härtsten Knötze kannst dein Roches am besten auslassen und hast noch gleich gemachtes Holz dazu. Beleidigt mich ein Stiebel, dann nehm ich's ihm einfach nicht übel. Und wenn ein Ehrenmann mich grämt, da warte ich, bis er sich selber schämt. Über meine Kinder freu ich mich, solange sie klein sind, denn wenn sie mal groß sind, bin ich vielleicht nicht mehr da. Weil mir schon eins gestorben ist, weiß ich, wie gern ich die anderen 7 hab. Mit meinen Brüdern lebe ich im schönsten Frieden, denn wir haben noch nichts zu teilen gehabt. Mit meiner Babette hab ich selten Zores. Sie ist stolz, dass sie die Kasse führen darf, und ich bin froh, dass ich dort mit die Geldsorge los bin. Weil ich von niemand einen Dank erwart, ärgere ich mich auch nicht über U-Dank, und statt zu greinen über das, wo mir fehlt, da freu ich mich lieber über das, wo ich hab. Ich bin kein Katzenbuckler und Hurra-Kritscher, aber wenn sie mal rappelt, dann bin ich dabei für König und Vaterland, grad wie mein Vater Anna 70. Und so wie ich, ist jeder echte Pelzer. Unser Spruch ist, sei lustig, du Schode, was leidst du der Not? Du lebst ja so kurz und so lang bist du tot.